Einen wunderschönen guten Abend. Ich werde jetzt vier Gedichte vortragen, die durchaus einen inhaltlichen Zusammenhang haben. Moment. Rückzug in mein Möbelhaus. Eine Flasche Vogelmilch in Gedanken nur geleert. 20 Jahre lang gereift, bleibt sie weiterhin verwehrt. Deine Kirchenfensteraugen sind am schönsten aus dem Innern. Einmal stand ich in der Kirche. Mehr kann ich nicht mehr erinnern. Später las ich Bentham Mill, wurde Utilitarist. Bin ganz abgenutzt und stumpf. Wirf mich weg, bis du vergisst. Halt, gehaltlos, weggeworfen, suche ich einen neuen Führer. An die Tür zu meinem Farmhaus klopft der König der Assyrer. König, lass uns ziehen, somnambul durchs Land, unter Brücken schlafen, traumlos Hand in Hand. Ich verkaufe Denksekret, Quacksalber im Theory-Belt, träum ich mir ein Auslandsjahr in der unbedachten Welt. Du seist dort, haben mir Freunde unlängst nebenbei berichtet. Ich bleib hier und dem Berufsfeld Theoretiker verpflichtet. Tief im Treibmatsch, kenntnisfern, eine Antwort zeigt sich nie. Ich erhöhe meine Skills in Vermeidungsstrategie. Wohin gehen, wenn alles ängstigt, was nicht Geister und Gespenster, Kommunikationsagenten stehen ungefragt vorm Fenster. Agenten, lasst uns fliehen in die Lichterstadt. Rausch am Hafen und Gedächtniscut. Schnaps aus Witzelei gebrannt macht mir meinen Kopf ganz schwer. Ich kaschiere meine Angst und erkenne dich nicht mehr. Kein Gesicht in fernen Wolken, keine Stimme hier im Wind, nur noch Wörter. Keine Welt mehr, dem gelehrten Halblingskind. Rückzug in mein Möbelhaus, wo dein Antlitz mein Gericht höchstens Haushaltsunfall gleich in der Dinge Ordnung bricht. Einen Urteilsspruch erwartend liege ich da in sanftem Schimmer. Lächelnd trittst du durch die Tür und stellst dich mitten in mein Zimmer. Jüngling, lass uns beide hier im Zwischenland diese Nacht noch bleiben. Traumlos Hand in Hand. Traumlos Hand in Hand. Moos. Ein wenig Erde wirfst du auf meine Brust, du eine Handvoll Erde. Nicht zu viel. Doch grad genug, dass traumhaft unbewusst du Moossaat auf sie streuen kannst im Spiel. Am Morgen stößt dein erster Trieb ans Licht. Scheu, zaghaft und mit eingetrübtem Blick. Am Abend deckt dein Teppich grün und dicht mir Brust, Gesicht, Hals, Haare und Genick. Fällt Regen auf mich, saugt das Moos ihn auf. Weht Wind mich an, so hält das Moos ihn ab. Ein Schutz ist deine Saat. Ich nehme in Kauf, dass unter ihr ich kein Gesicht und über ihr ich keine Welt mehr habe. Zwischen uns Worte. Das zwischen uns mit Worten zu benennen, versteint es, türmt es auf, von Angst verstärkt, bis wir uns nicht mehr sehen und erkennen und auseinandergehen, unbemerkt. Doch nicht nur blinde Scheidung zwingen Worte wie Liebe oder Freundschaft auf, auch Form. Zwei separierte leere Handlungsorte mit vollständiger Ausfüllung als Norm. Ihr können wir nicht folgen. Einsam stehen und viel zu klein inmitten Mauern wir. Das zwischen uns und seinen Namen gehen. Allein die Mauern bleiben dir und mir. Die Ordnung meines Lebens. Mein Leben hat eine bestimmte Gestalt, die bleibt stets die gleiche und wird mit mir alt. Die schreibt meine Briefe und meine Gedichte, die stellt mich in eine geformte Geschichte, die stapelt Geschehen und ordnet es ein, die legt es als Gleis in die Zukunft hinein, die hält mich in Halbheit, genügsam und still, die hält mich zurück, wenn ich loslegen will, die gibt meine Antworten, stellt meine Fragen, die lenkt meine Schritte, mein Rad, meinen Wagen, mein Leben hat eine bestimmte Gestalt, ich bleibe der Gleiche, ob jung oder alt, so scheint die Form dem Fallenden, dem Berstenden ein Halt. Das war's.